Nachts Auflockerungen, später oft gering bewölkt oder klar und trocken bei 6 Grad. Am Freitag sonnig und trocken und deutlich wärmer mit Höchstwerten von 21 Grad. Am Samstag sonnig, trocken und recht warm. Am Sonntag erwartet uns ein meistfreundlicher Sonnen-Wolken-Mix bei Höchsttemperaturen an beiden Tagen um 23 Grad. Die neue Woche beginnt wechselnd bewölkt und trocken. Es wird mit 17 Grad maximal anfangs wieder etwas kühler.